Hör die kleinen Pissnelken. Eure Mutter will euch nicht, deswegen bleibt ihr kurz bei mir. Das fette Schwein hat recht. Tschüss. Lass dich nie wieder blicken, Digga. Ist so. Fett die Larm, Alter. Ach du Scheiße. Ist die blöd? Hallo, meine kleinen Schnitzelchen. Hey junge Oma, wie bist denn du da hochgekommen? Opa, ist die psychisch krank? Nein, Peppa, keine Sorge. Hey Digga, warum steckt die dann im Dach, ja? Peppa, also manchmal zweifle ich an deiner Intelligenz. Und das willst du mir sagen? Wie die Mutter, so die Tochter. Und wie ich gerade gehört habe, ist die ja vom Hügel geflogen. Darf er mit rein? Ne, lass ihn drauf. Oh Digga, diese Treppen sind so anstrengend, ja? Oh mein Gott. Eine Legende besagt, wenn ihr dreimal Schnitzel sagt, kommt Oma da raus. Schnitzel, Schnitzel, Schnitzel. Ich helf mal nach, ihr seid zu blöd dafür. Buongiorno, was geht? Likey. Du bist da.